40 Tage Reich Gottes. 40 days, Kingdom of God. Heute Tag Nummer 21. Today we have day 21. Und es geht um das Gleichnis von den anvertrauten Talenten. And now this time we talk about the parable of the talents that God has given Und es us. geht hier um das Thema Treue. And the substance, the foundation is faithfulness. Ja, und wir wollen es zusammen lesen And we want to read it together in Matthäus Kapitel 25, in Matthew chapter 25, Vers 14. verse 14. Denn es ist wie bei einem Menschen, der außer Landes reiste, seine eigenen Knechten rief und ihnen seine Habe übergab. For the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country, who called his own servants and delivered unto them his goods. Und einem gab er 5 Talente, einem anderen 2, einem anderen 1 Talent. And unto one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. Einem jeden nach seinen eigenen Fähigkeiten. To every man according to his several ability, Und reiste außer Landes. and straightway took his journey. Sogleich aber ging der, welcher die 5 Talente empfangen hatte, hin und handelte mit ihnen und gewann andere 5 Talente. Then he that had received the 5 talents went and traded with the same, and made them other 5 talents. So auch der 2 empfangen hatte, auch er gewann andere 2. And likewise he that had received 2, he also gained other 2. Der aber das eine empfangen hatte, ging hin, grub ein Loch in die Erde und verbarg das Geld seines Herrn. But he that had received 1 went and digged in the earth, and hid his Lord's money. Nach langer Zeit aber kommt der Herr jener Knechte und rechnet mit ihnen ab. After a long time the Lord of those servants came and reckoned with them. Und es trat herbei, der die 5 Talente empfangen hatte, und brachte andere 5 Talente und sagte dem Herrn: And so he that had received 5 talents came and brought other 5 talents, saying, Lord, 5 Talente hast du mir gegeben, andere 5 habe ich dazu gewonnen. he said, Lord, thou deliverest unto me 5 talents. Behold, I have gained besides them 5 talents Sein more. Herr sprach zu ihm: Recht so, du guter und treuer Knecht. His Lord said unto him, Well done, thou good and faithful servant. Über weniges warst du treu, über vieles werde ich dich setzen. Thou hast been faithful over few things. I will make thee ruler over many things. Geh nun hinein in die Freude deines Herrn. Enter thou into the joy of the Lord. Es trat aber auch herbei, der die 2 Talente empfangen hatte, und sprach: Herr, 2 Talente hast du mir übergeben, siehe, andere 2 habe ich dazu gewonnen. He also that had received 2 talents came and said, Lord, thou deliverest unto me 2 talents. Behold, I have gained 2 other talents besides them. Sein Herr aber sprach zu ihm: Recht so, du guter und treuer Knecht. The Lord said unto him, Well done, good and faithful servant. Über weniges warst du treu, über vieles werde ich dich setzen. Thou hast been faithful over few things. I will make thee ruler over many things. Geh hinein in die Freude des Herrn. Go and enter into the joy of the Lord. Es trat aber auch herbei, der das eine Talent empfangen hatte, und sprach: Then he which had received the 1 talent came and said, Herr, ich kannte dich, dass du ein harter Mann bist. Du erntest, wo du nicht gesät, und sammelst, wo du nicht ausgestreut hast. and said, Lord, I knew thee, thou art an hard man, reaping where thou hast not sown, and gathering where thou hast not strawed. Und ich fürchtete mich und ging hin und verbarg dein Talent in die Erde. And I was afraid, and I went and hid thy talent in the earth. Siehe, da hast du das deine. Lo, there thou hast that is thine. Sein Herr aber antwortete und sprach zu ihm: Böser und fauler Knecht. The Lord answered and said unto him, Thou wicked and slothful servant, Du wusstest, dass ich ernte, wo ich nicht gesät, und sammle, wo ich nicht ausgestreut habe. though you knew that I reap where I sowed not, and gather where I have not strawed. So solltest du nun mein Geld den Wechslern gegeben haben, und wenn ich kam, hätte ich das meine mit Zinsen erhalten. Thou oughtest therefore to have put my money to the exchangers, and then at my coming I should have received my own with usury. Nehmt nun das Talent weg
und gibt es dem, der die 10 Talente hat. Take therefore the talent from him and give it to him which hath 10 talents. Und jedem, der hat, dem wird gegeben und überreichlich gewährt werden. For unto every one that hath shall be given, and he shall have abundance. Und von dem aber, der nicht hat, von dem wird selbst, was er hat, weggenommen werden. But from him that hath not shall be taken away even that which he has. Und den unnützen Knecht werft hinaus in die äußere Finsternis. And cast ye the unprofitable servant into outer darkness. Da wird das Weinen und das Zähneknirschen sein. Oh, there shall be weeping and gnashing of teeth. Treue ist im Reich Gottes sehr, sehr, sehr wichtig. Faithfulness is very important in the kingdom Und of Jesus erklärt uns hier, God. And Jesus explains to us here, manche bekommen 5 Talente, some receive 5 talents, manche 2, some 2, manche nur 1 Talent. some only 1. Jeden nach seiner Fähigkeit. And each one receives according to his capacity. Und der, wo 5 hatte, And the one that had 5, hat es verdoppelt auf 10. and he doubled it up to 10. Der, wo 2 hatte, The one that had 2 hat es auch verdoppelt auf 4. also increased it, doubled it. Und der, wo 1 hatte, hat es vergraben aus Angst. And though the one that had 1, he dug it in a hole in the ground because he was afraid. Und das Urteil im Himmel And the judgment in heaven, waren genau 2 verschiedene. there were 2 different ones. Du guter und treuer Knecht. You good and faithful servant, Und du böser und fauler Knecht. and you wicked and lazy Ich möchte servant. dich sehen im Himmel, I want to see you in heaven. dass Jesus zu dir spricht. That Jesus speaks to you, Du guter und treuer Knecht. you good and faithful servant, Und nicht du böser und fauler Knecht. and not you lazy and, Bitte- you wicked and lazy servant. Bitte handel mit deinen Fähigkeiten, Work with your capacity, mit deiner Zeit, with your time, mit deinem Geld. with your money, Und geh gut um mit dem, was du bekommen hast. and really work very faithful with what you have received. Treue ist sehr, sehr wichtig. Faithfulness is very important. Und ist ein wichtiges Prinzip im Reich Gottes. And there's a very important principle in the kingdom of Und God. hat eine große Auswirkung auf das Leben nach dem Tod. There will be consequences after our death. ja. Big consequences. Und ich möchte dich ermutigen, I want to encourage you. Jesus sucht treue Verwalter. Jesus is looking for faithful Er stewards. schaut, dass du treu bist. He looks for you to be faithful. Ihm ist egal, ob du 5 Talente hast oder 2 oder 1. He doesn't care how many talents you have, 5, 2, or 1. Vergleich dich nicht mit den Leuten, die mehr haben, Don't compare yourself with people that are more talented. sondern sei treu mit dem, was du hast. Be faithful with what you have. Vielleicht bist du nicht in Afrika und hast 14.000 Kinder. Maybe you're not in Africa and have 14,000 children. Vielleicht bist du nur ein Zweitalenter. Maybe you're just having 2 talents Oder du hast nur ein Talent bekommen. or just 1. Es ist egal, wie viel du hast. It's not important how many talents you have Oder ob du bekannt bist oder nicht. or if you are known or not. Es ist wichtig, ob du treu bist. The number one thing that is important is that you are faithful. Der mit 2 Talenten hat das gleiche Urteil bekommen wie der mit 5. The one that had 2 talents got the same profit as the one with 5. Du guter und treuer Knecht. And he got the same message, you good and faithful servant. Und ich wünsche mir eines Tages, wenn das Leben zu Ende ist, And I wish for myself when this life is over, wenn ich im Himmel sein when werde I will be in heaven, und der König der Könige kommt mir entgegen, and the King of Kings comes towards me, sagt, du guter und treuer Knecht. you good and faithful servant. Über weniges warst du treu, Over very little you are über faithful. vieles will ich dich setzen. And I will set you up over much. Ich bin bereit, mein Leben für Jesus zu geben. I'm ready to give my life for Jesus. Und ich möchte treu mit dem umgehen, was ich And bekommen I habe. want to be faithful with what God has entrusted me, Mit meiner Zeit, with my time, mit meinem Geld, with my money, mit meinen Gedanken, with my faith, with mit- thoughts, mit allem, was ich bekommen habe. with everything that I've received. Und ich möchte dich auch ermutigen, I want to encourage you. sei treu. Be faithful. Treu mit dem, was Gott dir gegeben hat. And be faithful with what God has entrusted to Gott you. sucht treue Menschen. God is looking for faithful Und people. wir wollen zusammen lesen And we want to read together in 1. Korinther Kapitel 4, Vers 1 und 2. in 1 Corinthians chapter 4. Vers 1 und 2. Und wir sehen, dass Gott treue Leute sucht. Yeah. We see here that God is looking for faithful people. Wir wollen zusammen lesen. We want to read now together. Dafür halte man uns für Diener Christi und Verwalter der Geheimnisse Gottes. Yeah, this is now in 1 Corinthians 4, chapter 4, verse 1 and 2. Let a man so account of us as of the ministers of Christ,
Übrigens, and stewards of the mysteries of God. ja, übrigens sucht man hier an den Verwaltern, dass einer treu befunden werde. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Es ist so wichtig, dass ein Verwalter treu ist. It is so important that a steward is faithful. Was heißt treu? What does faithfulness Auf Englisch ist es besser. Das heißt faithful, voller Glauben. In German, it's better, faithful, which means full with faith. Ja, voller Glauben. Full with faith. Ja, und in Deutsch ist dieses treu. And in German, we say treu. Ja, ich will dich ermutigen, dass du treu bist I will encourage you that you're faithful und dass du voller Glauben bist. and that you're full of faith. Alles, was du tust, Everything you do, tust du nicht für Menschen, you don't do it for man, sondern für Gott. for God. Wenn du arbeiten gehst, When you want to work, tust du es nicht für Menschen, you don't do it for sondern people, für Gott. for God. Wenn du kochst zu Hause, When you cook at home, tust du nicht für Menschen, you're not doing it for sondern people, für Gott. for God. Und ich möchte dich ermutigen, dass du treu bist I want to encourage you to be und faithful dass du treu bleibst. and that you stay faithful. Bleib treu mit Gott, Remain faithful with God, in der Gemeinschaft mit Gott. in fellowship with God. Zeit nehmen für Gott. Yeah, take time for God. Sei treu mit deinem Nächsten. Be very faithful with with the people that you're living with. Vergib ihnen. Forgive them, Liebe sie. love them. Sei treu mit deiner Familie. Be faithful with your family. Geh nicht fremd. Don't look for other women, Ja. Sondern sei treu. but be faithful. Sei treu mit deinen Freunden. Be faithful with your friends. Sei treu in deiner Schule. Be faithful in your school. Sei treu in deiner Arbeitsstelle. Be faithful in your workplace. Sei treu in deiner Gemeinde. Be faithful in your church. In deinem Dienst, den Gott für dich In your vorbereitet. service that God has prepared for you. Sei treu in deinen Gaben. Be faithful with your giftings. Und sei treu in deinen Finanzen. And be very faithful in your finances. Sei treu mit den Verheißungen, die Gott dir gegeben hat. Be faithful with the promises that God has given you. Es gibt einen großen Lohn der Treue. There's a big a big blessing for your Nämlich faithfulness. ein Siegeskranz. Yeah, you're getting a crown of victory. Wir wollen das lesen zusammen We want to read that now in Offenbarung Kapitel 2. in Revelation chapter Da 2. gibt es einen Siegeskranz You're getting a crown eine- of glory für eine Gruppe. for one group. Und diese Gruppe sind die Treuen. And these are the faithful ones. Offenbarung Kapitel 2, Vers 10. Revelation chapter 2, verse 10. Fürchte dich nicht vor dem, was du leiden wirst. Fear none of those things which thou shalt suffer. Siehe, der Teufel wird einige von euch ins Gefängnis werfen, Behold, the devil shall cast some of you into prison, damit ihr geprüft werdet und ihr werdet Bedrängnis haben 10 Tage. and that you may be tried, and you shall have tribulation 10 days. Sei treu bis zum Tod. Be thou faithful unto death, Und ich werde dir den Siegeskranz des Lebens geben. and I will give you the crown of life. Ich möchte dich ermutigen. I want to encourage you. Sei treu Be faithful bis zum Tod. until death. So wird Jesus selber So Jesus himself den Siegeskranz des Lebens geben. will give you the crown of life. Wenn ich dich im Himmel eines Tages sehen werde, When I see you one day in heaven, möchte ich dich mit dem Siegeskranz des Lebens sehen, I want to see you with the crown of victory weil of du life, treu warst. because you were faithful. Treu in allen Bereichen deines Lebens. Faithful in all areas of your life. Und ich möchte dich ermutigen, I want to encourage you. bleib treu bis zum Tod. Stay Es faithful. hat, until death. es hat einen großen Lohn. It has great wages. Und vergiss niemals, And never forget, du bist höchst begünstigt, you're highly favored, tief geliebt deeply loved, und mächtig gesegnet. and powerfully blessed. Amen. Amen.